Ich glaube, ich bugsiere dich dort an Rand raus im Fall. Ah, was machst du? Sicher nicht. Hallo, sicher nicht so. Komm jetzt, da ein bisschen Mut. Aber nein, es gefällt mir eigentlich nicht. So gefällt mir das nicht. Oh, jetzt muss ich jemanden langsam aber sicher passieren. Geh doch auch ein bisschen den Berg streicheln. Der fühlt sich einsam. Der fühlt sich einsam. Okay. Soll er. Komm mit dem im Fall. Nein, ich komme mit dem da hin. Muss ja niemand blitzen. Ich komme einfach mal mit dem dort rüber. Das ist okay. Dann komme ich mit dir. Was bist du da für einer? Ein Feldspieler. Okay. Ich komme mit dir am liebsten da hin, dass du dann da nicht wieder kannst irgendwelche Kabriolen machen. Und ich glaub, mit dir komme ich da noch eins führen. Und dann haben wir's, würde ich doch sagen. Ja, so lassen wir's. Können. Ich kann. Ein bisschen auf Risiko spielen und den schnell von den Socken hauen. Wobei ich den da einen stresst mich eigentlich mehr. Soll ich das riskieren? Ach komm, no risk, no fun! Genau. Dann schiebst du ihn da rauf und folgst ihm. Das kommt gut! Sehr schön. Und jetzt nehme ich aber dich im Fall da über, weil ich brauche da noch eine in der Mitte. So einfach als Absicherung. Wobei ich könnte den noch da nehmen. Da steht er mir fast noch besser. Wobei, nein, da steht er noch besser. So. Wunderbar! Auf 4 Minuten genau habe ich es geschafft. Auf 3 Minuten genau. 3 Minuten? Wieso? Wieso? Ich bin nicht auf 4. Ja, nur so Running Gag. Ja, manchmal brauche ich halt meine Zeit. Vor allem zum Schauen, wie du jetzt hier damit zurechtkommst, wie ich mich aufgestellt habe. Ich habe mich nicht ganz optimal aufgestellt, das gebe ich zu. Aber ich glaube, ich habe mich auch nicht so schlecht aufgestellt. Also es ist... Mir nimmt es Wunder, wie du da jetzt meine Defense Watch durchbrechen. Ich weiss, du kannst ja rumgumpen mit deinen Froschbeinen. Aber das wird dir nicht so viel nützen, wenn ich dir die Beine einfach breche. Das sage ich dir jetzt schon mal. Es ist also nicht ganz klar, oder mir ist nicht ganz klar, was du machen wirst. Auf jeden Fall bist du noch am Überlegen, so wie es aussieht. Und solange du am Überlegen bist, frage ich doch einmal meine Fans, was haltet ihr von unserem Gegner? Ah, ganz klare Ansage in dem Fall. Okay, sehr schön! Nice, nice, nice. Oh, schade, stimmt. Du hast ja noch Wiederholungswürfe. Ah, ich habe mich schon zu früh gefreut. Scheiße. Ach. Jetzt kommt er schon wieder mit seinem Kung-Fu-Getue da. Jetzt kannst du da links durch, hä? Rechts durch, meine ich. Ah, eben, ich hab gewusst, ich hab irgendeinen Fehler gemacht. Hä? Ich hab gewusst, irgendetwas habe ich falsch gemacht. Aber du kommst nicht allzu weit, sag ich jetzt einmal. Behaupte ich jetzt einfach einmal, dass du da... Ja, wobei, Scheiße, das sieht schon nicht so gut aus da. Oh. Du musst ein paar Mal würfeln dort. So nicht, ja, doch, so schon. Ja, eben, du kommst eben schon weiter, als dass ich dachte. Ich hätte doch noch weiter rüber müssen. Aber ich habe eben das Gefühl gehabt, du gehst eher durch die Mitte. Anstatt dort links um. Und dass du jetzt da natürlich noch einen Wurf machst, wo mich oder wo der Back zum Schlafen bringt, der Loser. Ja, dem hätte ich eigentlich schon müssen rechnen, ehrlich gesagt. Aber es sieht so aus, als könnte er da tatsächlich durchbrechen. Über meine rechte Seite und über seine linke Seite will er da jetzt tatsächlich durchbrechen, der Sack, so wie es aussieht. Ja. I see, I see. Wie weit kommst du mit dem? Wow, du kommst ja recht weit mit dem. Verdammt. Oh, ich befürchte Schlimmes. Ich befürchte Schlimmes. Ich wollte nicht, dass du so weit kannst laufen, verdammt. Das wäre jetzt also echt schlecht. Da hätte ich jetzt also nicht so Freude dran. Ehrlich gesagt. Könntest du da ein bisschen anderes Zeug machen? Zum Beispiel den Army Stanislav mal auf die Beine bringen. Oh nein! Hey, was machst du? Nein! Sehr gut! Sehr schön! Ey, ich habe wieder voll die Pechrunde heute. Ja, also voll. Sagen wir es mal so. Dank dem, dass mein PC abgestürzt ist, habe ich's jetzt gut. Ja, kann man so sagen, ja. Oh mein Gott. Jetzt muss ich aber da schauen, wie ich da durchkomme. Oh, ich hätte sollen den blitzen, ich Depp. Ich hätte den sollen blitzen. Habe ich jetzt natürlich nicht gemacht. He? Aber du bist ein Feldspieler. Ich könnte doch dich schnell blitzen, aber bitte nicht so, sondern wenn schon und dann schon. Mach doch das so. Aber dann kann ich dich nicht blitzen, aber dann habe ich dich dann nachher. Komm, das machen wir. Ah, schade, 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 schade. Aber wir schieben dich mal da hinten und folgen dir natürlich. Weil, dann kannst du da hin und dann habe ich den mal dort im Griff. So, und jetzt ist die Überlegung, was machen wir mit dir und mit dir? Die liegen da, die können eigentlich dort liegen bleiben. Wer bist du? Du bist irgendeiner, okay. Das ist ein riskanter, wenn ich das mache. Das ist auch ein riskanter, wenn ich da machen will. Aber ich kann ja den mal da reinschicken. Ah, das ist nur eine Scheiße. Hä? Schieb den mal so über. Dann muss ich jetzt aber schauen, dass ich mit dir da hinkomme. Und dann ich zwei lasse ich hier stehen, das ist okay. Ich glaub, den lasse ich auch dort stehen. Was kann ich mit dir denn noch machen? Kann ich mit dir überhaupt noch etwas machen? Ah, da muss ich ausweichen. Hä? Ah, nein, ich kann ja das so machen. Sehr gut, komm, mach. Nein! Mist. Ja, scheisse, du kannst blocken. Ah ja, ich habe einen Blocker. Sehr gut. Bam! Danke, dass du mir jetzt da noch schnell das gesagt hast, weil das ist ja der Kuno! Kuno hat das gut gemacht. So, den Rest lassen wir eigentlich so stehen. Das finde ich okay. Ich würde zwar gern da noch reinschlagen, aber eben, ich habe gelernt bei Blood Bowl, je weniger wir würfeln, desto höher ist die Wahrscheinlichkeit, dass man gewinnt. Ist doch so, oder? Würdest du nicht sagen, lieber Juti? Würde ich jetzt nicht ganz so sagen, nein. Ja, okay, es kommt schon ein bisschen drauf an, das stimmt. Es kommt schon ein bisschen drauf an, aber so grundsätzlich ist einfach In jedem Wurf ein höchstes Risiko drin. So, ja, also. Ja, also wir sind momentan gar nicht so schlecht im Spiel. Wir haben uns einmal schon fünf Züge oder vier Züge recht gut verteidigt, würde ich jetzt mal so behaupten. Was mir noch ein bisschen zu denken gibt, ist der putzige Bär. Ich glaube, da hat sich irgendwie irgendein Russ drin versteckt. Der kommt dann nachher raus, so alienmässig. Kommt er denn da irgendein aus dem Ranzen raus? Oder nein, es wird wahrscheinlich ein Frosch. Vielleicht verwandelt sich der Bär noch in einen Frosch. Wir werden es dann sehen im Verlauf des Spiels. Momentan ist der Judy dran, seine K.O.-Leute wieder ins Spiel zu bringen. Der Stanislav ist auf jeden Fall schon mal aufgestanden. Er tanzt jetzt wieder seinen halben Fortnite-Tanz, der irgendwie nicht richtig ankommt bei den Leuten, weil die sind einfach nicht so gut, oder nicht so schön. Also die Fortnite-Tänze haben noch mehr Stil als das, was da die langen Beine umhüpfer zeigen. Die haben zwar schöne lange Beine, ah, schau, er kann aber gleich über alles hineingumpen. Der Sacki, hast doch gewusst. Und wehe, wehe, du kannst jetzt da noch einmal ausweichen. Das geht nicht, oder? Du kannst jetzt nicht noch einmal weitersäckeln. Mal, er kann! Sag nicht so etwas. Echt jetzt? Ich hätte im Fall den gehört, gleich noch eins sollen übernehmen. Verdammt nochmal! Hure Siech, da geht's doch nicht. Voll versagt. Ich habe das Umgegumpe von diesen Fröschen einfach unterschätzt. Muss ich sagen. Dass sie wirklich einfach so über mich können überjumpen. Das ist also ein sehr blöde Sache. Aber weißt du, ich habe da drei Leute und er hat sich durch die drei Leute von mir aus dieser Tackling-Zone können bewegen oder befreien, wie jetzt der Grigori auch. Verdammt nochmal, das geht's doch nicht. Da müssen wir irgendetwas anderes machen. Ich brauche wieder Unterstützung von meinen Fans. Hallo, kommt, gebt mal ein bisschen Gas. Okay, ist gut. Wir geben jetzt noch alles. Liebe Judy, du hast noch eine Minute. Ich will so fair sein und dir das sagen. Machst du noch einen? Ah, sehr gut. Sehr schön. Wiederholungswurf. Natürlich macht er einen Wiederholungswurf. Hätte ich auch gemacht. Gott vertelle. Hure Siech. Ist der aufgestanden und machst noch etwas. Und jetzt kommst du schon wieder über mich. Das glaube ich ja nicht. Die Säcke. Die Säcke können gumpen, hey. Wie blöde Idioten. Wer ist das denn gehört? Sehr gut. Hey, aber alles gelingt dir jetzt, hä? Alles. Jeder gottverdammte Übergumper gelingt dir. Geht's doch gar nicht, ey. Echt. Ah, ich habe schon gehofft, dass er wieder ein Dummkopf sagt, der Dummkopf, aber er ist es natürlich nicht. Ja, jetzt komme ich einen Touchdown über. Ich weiss grad nicht, wie ich das... Ey, nein! Wenn du mich natürlich überall so kannst übergumpen, dann habe ich ja keine Chance. Dann kann ich ja noch so fette Mauern bauen. Scheisse. Oh Mann. Jetzt wird's schwierig. Jetzt wird's Ja, es ist nicht safe. Es ist alles andere wie safe da vorne. Ja, alles andere wie safe. Hör doch auf. Scheiße. Was haben wir da? Das ist jetzt echt ein Scheiß. Den habe ich. Aber der kommt da auch nie durch. Ah, Zeiche Länder hey. Gefällt mir gar nicht. Ich mach das jetzt so. Scheißegal. Ich probier's. Ja, mach's auf die Seite und ja, folge ihm. Ja, sehr schön. Also, tschüss. Pfui! Tschüss. Sehr schön. Immerhin etwas, wo mir mal ein bisschen gelungen ist. Ah, blitzen kann ich ja jetzt nicht mehr, ich Depp. Wie weit kommst jetzt du, habe ich gesagt? Nein, warte, ich nehme den. Da einen, oder nehme ich den? Das sind beides Fänger. Ich nehme den da einen. Wie lange habe ich noch Zeit? Ja, noch genügend. Dann nehme ich dich sicher mal da hin. Gut, dann muss ich da mal dich auf den Tod schlagen. Totschlagen wäre etwas anderes gewesen, aber ist okay. Was? Sicher nicht, oder? Mal. Verdammt! Mit welchem? Warte, komm, ich mach den mal. Nicht. Ach, hey. Blöder Sack. So. Nein, bringt nichts. Bringt auch nichts. Warte, warte, warte. Ich habe noch eine Minute. Das ist alles gut, das ist alles easy. Ach komm, ich muss jetzt etwas riskieren da. Folgen, ja. Aber ich komme da gleich nicht richtig durch. So, so. So, mach den mal. Das ist okay. Und dann, glaube ich, riskiere ich es eben gleich. Ja. Boah, was ist denn das? Das ist gut. Hallo, sicher nicht. Kann ich da nicht über dich hineingumpen, verdammt. Ja, komm du mal wieder runter, ich brauche dich in der Verteidigung. Was bist du? Feldspieler? Ah, Mist, Mist, Mist. Wollt ich's riskieren? Ja, komm. Hau dem Eis auf den Grind! So, und jetzt riskieren wir noch Vollgas etwas. Was? Ist die Zeit abgelaufen? Nein! Shit. Oh, stimmt, ja. Habe ich nicht geschaut. Verdammt! Scheiße. So, aber jetzt wirst du mich ja wieder können irgendwie übergumpen. Auf jede Seite, oder? Ja, natürlich. Ich hab's gewusst. Das mit dem Übergumpen ist wirklich, wirklich, wirklich Touchdown! Scheisse. Mann, Anton, du bist ein Arschloch. Da. Anton aus Tirol. Mist. Mist. Und nochmal Mist. Blöder Cheerleader, das wollte ich gar nicht sehen. Gigas. Und jetzt steht der natürlich noch auf, oder? Gell? Habe ich das richtig gesehen? Der ist Absolut. K.O. gewesen und steht jetzt wieder auf. Also, es Mann, ist du jetzt angegriffen. ist- Mal, ich muss sagen, Springen macht Spaß. Ja, das glaube ich dir. Kopf. Hure Siech. Kann ich nicht? Ah, bist du zuerst dran? Jetzt bin ich dran. Ah, Also okay. aufstellen, weil du greifst jetzt an. Gut, also, wenn ich in dem Fall jetzt in den Angriff komme, dann brauche ich jetzt wieder eine Motivation. Hä? Also, komm, wir machen den. Ich gebe noch nicht auf, ich gebe noch nicht auf. Ich brauche die Unterstützung jetzt von meinen Fans. Jawohl, kommt, gebt mir's, gebt mir's. Wir wollen's jetzt endlich sehen. Wir wollen jetzt da irgendwie noch aufholen. Also das mit diesen Jumpers, da habe ich echt unterschätzt. Das hätte ich nicht gedacht, dass das so einfach geht und so easy geht. Komm da vorne. Es geht eben nicht mit allen so easy. Es geht immer auf Gewandtheit und es geht eigentlich nur dort relativ gut, wo Gewandtheit 4 vorhanden ist. Sprich, das sind meine Fänger. Die haben eine 83 oder 82% Chance, dass es gelingt. Die anderen nur 67. Bla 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 bla. Ich tue das nur erklären. Das kannst du jetzt zu Ja, deinem Vorteil ja. nutzen oder nicht. Schon okay, schon okay. Was habe ich jetzt da? Feld. Wer bist du? Urban Junior steht da hinten. Gut, also komm. Nein.